Hallo, bienvenue en France bei der Annabelle. Heute hätte ich einen Tipp für euch und zwar, wenn ihr Kartoffeln schält, dann bleiben sehr viel Abfall übrig, also Schalen. Das wäre jetzt ganz schade, dass man das wegwirft oder kompostiert. Da kann man etwas damit tun und zwar trocknen lassen an der Luft. Ein paar Tage und wenn es dann ganz trocken ist und wenn ihr einen Kaminofen habt, dann könnt ihr das brennen und es putzt den ganzen Kaminofen. Das ist jetzt mein Tipp.